Okay, das ist hier das 13. Lagerfeuer, 312 Touchdown. Jetzt sieht man das ein bisschen besser, aber achten drauf, hier geht es darum, um Gesprächsaufrechterhaltung. Wenn man also in einem Ballungszentrum ist und Prolls, also prollartige Menschen mit Interviews, Kommentare findet, dann ist das kurz angebunden, nennt sich das. Die sind kurz geschlossen, um schnelle Antworten zu geben, um wieder weiter zu können. Das bedeutet, um in Ruhe gelassen zu werden. Und diese Prolls, die finden viele Sachen, um, ja, also die versuchen das Gespräch aufrechtzuerhalten, um nicht in die Isolation gebunden oder erstickt zu werden in der Isolation. Daher, wo man Prolls findet, also wo man welche findet, die das Gespräch versuchen aufrechtzuerhalten, weiß man, dass dieses entweder zu eng ist oder viel zu unbekannt ist, das Gelände, also viel zu anstrengend ist das Gelände, als man irgendwo körperlich verkraftet. Daher ist es wichtig, wenn man also ein Hühnerbein eingepackt findet oder ein Schweinebein eingepackt findet und das Fleisch auf einmal ausgeht, dann sollte man wissen, wenn dann das Gespräch aufrechterhalten wird, dann kommt so ein Geschwätz wie: Du kannst ruhig in den Oberschenkel beißen, das macht nichts, das beißt sich nicht zurück, da ist viel Eiweiß drin, das ist gesund. Dieses Gespräch fängt dann da an, da wo die Isolation, da wo das Gelände komisch wird. So wie man komisch findet, dass auf einmal ein Hühnerbein, das Richtung Touchdown war, Richtung Schutzbereich eingepackt ist, irgendwo in einer Plastikschale. Oder dass man auf einmal einen Schweinekopf oder eine Schweineschulter findet, eingepackt, oder eine Hühnerbrust eingepackt Richtung Schutzbereich Erdgeschoss-Wanderkomplex. Und genau das da, das erwartet uns, sobald das Gelände anders wird, weil der Astronautenclub NASA nicht weiß, dass, wenn man keinen Überblick über das Gelände hat, dann kann man auch nicht sagen, dass wir nicht Prolls sind. Denn wir haben prollige Gespräche, wir haben viele Prolls, die versuchen, das Gespräch aufrechtzuerhalten.